Betet mit mir jetzt! Wir werden im Namen Jesu beten, gestützt auf das Wort Gottes, für Befreiung und Wunder. Wenn du dieses Video ansiehst, bedeutet das, dass du dich mit der Frequenz des Enges des Glücks und des Reichtums abgestimmt hast, der bereit ist, dir finanzielle Segnungen zu gewähren und dir zu ermöglichen, überfließenden Reichtum und göttlichen Wohlstand in deinem Leben zu manifestieren. Bitte mit unerschütterlichem Glauben die gütige Engelin Abundia, dass sie dich mit ihrem heiligen Füllhorn segnet, das von Wohlstand, Glück und überfließendem Reichtum geprägt ist. Bitte sie, diese himmlischen Gaben in deinem Leben zu manifestieren. Sprich dieses Gebet täglich, um sicherzustellen, dass die Energie von Glück und Reichtum eine permanente und grenzenlose Präsenz in deinem Leben bleibt. Schließe deine Augen, atme tief ein und erhöhe deine Schwingungen mit der Frequenz des Enges Abundia, der hier ist, um dich mit unerschütterlicher Unterstützung und göttlicher Versorgung zu umgeben. Engel Abundia, Segensgebiet, höchste Engelenergie, Engel Abundia, wille mich in deinen kraftvollen Lichtstrahl. Erfülle mein Leben mit Wohlstand und Reichtum, die unendlich und von Dauer sind. Segne meine Finanzen, mein Zuhause, meine Familie und mein Geschäft mit deiner Energie und gewährleiste, dass sie sich mit Positivität entfalten. Gewähre mir Vitalität, überschütte mich mit den Wassern des Glücks und salbe mich mit deinem Segen, damit ich den Erfolg und den Wohlstand erreiche, die ich mir wünsche. Erhabene Dame von unvergleichlicher Schönheit, Trägerin von Freude und Süße, gewähre immer Erfolg, Reichtum und finanzielles Glück deinen Anhängern. Komm hervor mit deinem heiligen Füllhorn und überschütte mich mit deinen goldenen Münzen und reichlich Ressourcen sowie mit deiner göttlichen Unterstützung, gütiger Engel des Glücks, Engel Abundia, eine Überbringerin von Glück, die vielen Erfolg und Bereicherung bringt. Bring mir Gold, Silber, Reichtum und überfließenden Reichtum. Steh vor mir und segne mein Leben. Lass Wohlstand und Glück fließen, sodass du immer an meiner Seite gehen kannst, mir helfen kannst, meine Träume zu erfüllen und sie in die Realität umzusetzen. Abundia, göttlicher Engel des Überflusses, Talisman des Erfolgs, Liebe, Gesundheit und Arbeit, ich stelle dich auf meinen Altar, um mich in meinen Handlungen zu führen. Hilf mir, meine Tugenden zu bewahren, denn ich bin wirklich ein Magnet, der Wunder, eine Fülle von Ressourcen und gesegnetem Geld in mein Leben zieht. Mache mich in allen Bereichen erfolgreich, in meinen Finanzen, in meinen Projekten, in meinen beruflichen Bestrebungen, damit alles, was ich berühre, sich in Gold verwandelt und vor Erfolg überquält. Führe mich in Glücksspielen, mach meine Einsätze klug, leite meine Hände und Gedanken, um sich mit deiner Energie abzustimmen. Führe mich zu positiven und gewinnenden Ergebnissen und lasse mich kontinuierlich Preise von erheblichem Wert erhalten, die mich von täglichen Kämpfen befreien. Manifestiere Balance und Wohlbefinden in mir. Segne meine Finanzen, damit sie gedeihen und sich vermehren, und gewährleiste, dass ich nie wieder Mangel oder Bedürftigkeit erlebe. Möge die Energie des Geldes immer bei mir sein und mein Leben in spektakulär triumphaler, freudiger und leuchtender Weise verändern. Geliebte Abundia, ich weiß, dass du mir bei der Erlangung des überfließenden Reichtums, den ich derzeit in meinem Leben benötige, helfen wirst. Ich spüre bereits deinen Einfluss, der meine Gedanken und Wünsche zum Sieg lenkt. Das Geld fließt bereits auf kontinuierlicher Basis aus verschiedenen erwarteten und unerwarteten Quellen zu mir, zur Aufrechterhaltung meines Lebensunterhalts und dem meiner Familie, da deine Energie mich fortwährend umdippt und meinen Weg mit dem Glanz des Glücks und der Energie grenzenlosen Glücks erhält. Ich rufe dich an, um meine persönliche und spirituelle Entwicklung zu fördern, damit die Manifestation von göttlichem Reichtum und überfließenden Segnungen in meinem Zuhause und bei mir möglich wird. Himmlischer Geist des Lichts, gebäre mir dein Glück und vermehre meine Investitionen. Wirke in meinem Sinne und lasse mich beträchtliche Geldbeträge in Spielen und Wetten gewinnen. Möge jede Vorsehung fruchtbar sein und zu einer Vermehrung meiner finanziellen Gewinne führen. Amen Wenn du dich überfließend fühlst, sieh dir jetzt diese wichtige Botschaft an. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!